Oh, was haben wir da? Dunkler Raum, hä? Ein Schiesskeller irgendwie. Hm? Aber irgendwie hat es so Lampen an der Wand. Schlampen, ja. Und ein Hebel da oben. Oh. Was Zieh, da passiert, wenn gehen du sicher drückst? Die Lampen an, musst schauen. Oh ja, schau nach vorne. Es werde Licht. Und Stigu! Hey! Das habe ich irgendwie Bene, gesehen. bene. Oh, das ist geil, hä? Ja. Was noch schwierig war, ist, dass die Redstone-Lampen brennen auf der Seite und den Piston nicht auslösen, was dran sind. Das ist eigentlich gar nicht möglich, aber irgendwie schon. Ja, das ist einfach ein Raum, hä? Wasser und Lava nebeneinander, ohne dass es Stein gibt. Das ist eine spezielle Technik. Schon. Ja. Wenn es zusammenläuft, gibt es sofort Steine. Dann. Also Magma. Ist eigentlich fies. Ich schaue das einfach so an und denke so, ja, easy. Dabei ist wahrscheinlich eine riesige Überlegung dahinter. Ja, darum erkläre ich immer noch ein bisschen, oder? Ja, das ist gut, aber gleich schätze ich es wahrscheinlich immer noch zu wenig. Man kann das nicht genug schätzen. Das sieht ein bisschen badzimmermässig aus. He? Mhm. Jupp. Da sehen fast alle Steine gleich aus. Sehen fast alle Steine gleich aus. Ja, also alle Steine gleich aus. Wir haben da weiße und blaue. Ja. Irgendein Weissen ist komisch, gell? Mhm. Irgendeiner stimmt nicht so ganz. Also, das jetzt kann ich euch nicht recht geben. Bei mir sind Oh, alle warm, irgendwo ganz da ist warm. Irgendwo, ja, da ist sehr warm, ja. gleich. Da einer hat noch vier Eckli drin. Schon? Ja. Oh, geil ist. Nicht kaputt machen. Nein. Ah, reinlaufen. Oder eine Kartoffel Fackel bringt anrühren. auch nichts. Aber was Ah, komisch Moment. ist, ich habe keine Fackel nicht. Ah, warte, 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 warte. Ich habe die Lösung. Nein, nicht. Vielleicht. Ja, es ist so ein spezieller Stein, es ist kein voller Stein. Auch nicht. Hm. Ja, Da hat eine versteckte Nische ich hätte ihn drin. abgebaut, aber ich darf ihn nicht. Hm? Nein. Ja, und das sind keine Items, die du von anderen Räumen hast oder so. Nur etwas entweder aus der ersten Kiste, die du mitgenommen hast, haben wir aber, glaube ich, schon alles gebraucht. Oder etwas, was in diesem Raum ist. Oder es braucht gar nicht. Ah, ich habe noch mal etwas. Und ich gebe dir einen Tipp. Ey. Also erstens muss ich sagen, du brauchst nichts da drin, aber zweitens ist das sehr eine gute Idee gewesen, wie du hast gesehen, der Pfeil geht plötzlich durch die Wand durch. Oder? Oh, aha, dann gehe ich auf die Knie und Vielleicht ist das durch. so ein... Nee. Das ist vielleicht nur ein Schalter. Ah, Du darfst nicht in den Knie sein, gell? Nein, ist kein Schalter. Ah, nicht Dann in der drückst Wenn du Knie. in den Knie bist, kannst du nicht schalten. Ja, nein, das ist kein Ja, Schalter. ist eben Das ein bisschen glaub ich jetzt schwierig. nicht. Nee. Okay. Nein, Knut, das ist keiner. Los. Nochmal. Du musst nur richtig reinlangen. Also schau sonst mal auf die Türe. Dann lang ich mal rein. Oh, geil. Aber das sollte ich jetzt selber noch können. Ist so schräg Gewisser Winkel. runterschauen. Du Musst du ganz an die Wand stehen? Nein, eher ein bisschen weg. Ah, Oh, ja, jetzt ist die Tür kaputt. Ja, jetzt hast du ihn getroffen. Nein, jetzt ist gut gewesen. Nochmal. Aufmachen. Ja, jetzt hast du Nein. zweimal. Gut. Gut. ah. Hey. Schick, Geil. schick. Aber der farbliche Unterschied ist minim, hä? Das findest du Ja. wahrscheinlich. Ja, schon. Aber auch Kannst wieder nicht raus. verdeckter Schalter. Aha, Oh, Platte. nächster Raum. Oh, das ist ein langer Gang hä, mit braunen Wänden. Dann sehr ein höherer Raum. Ja, schon. Ich glaube, dort oben wird es sicher weitergehen, weil es geht immer geradeaus weiter. Aha, Wie können wir irgendwie dort spüre ich, dass da wieder Stegen rauskommt. Okay. Die müssten wir jetzt noch können auslösen. Was haben wir da? Ist das ein Da ist irgendeine Urne, hä? Wahrscheinlich für Abstimmungen. Schallplatten. Platte drin. Okay, da hat es verschiedene. Hä? 13, Cat, Blocks, Trip, Farm, Mal, Rechts. Melohi. Also die Abstimmungsurne ist eigentlich ein Plattenspieler. Ah, tut einfach mal eine Scheibe auflegen. Ja, wählst du meine aus? Ich hatte mal eine. Where Are We Now? Das ist ein Klassiker. Wird gespielt. Ui. Ey, du bist der King. Siehst du, es ist ein weisse Stegen rausgekommen aus der braunen Wand. Ja, aber noch nicht alles. Was noch nicht alles. Wir gehen mal schauen. Sicher ist alles das. Ist, Also bei euch weißt, schon. Ja. aha, ist bei dir. Ah, hat's bei dir Blöcke nicht aufgebaut? Hä? Ja, du musst, glaub ich, nicht reinschlagen und nachher baut es auf. Nein, wir sind durchsichtig, aber ich komme rauf. Okay. Ja, es sind, glaub ich, nur so 16 Blöcke lang. Ja, jedenfalls, Checo, Ja, Schulti. Komm mal runter. Wenn du irgendeine andere Platte genommen hättest, okay, ich hätte es auch noch ein bisschen besser mischen. Nimm irgendeine andere Platte. Aha. Habe ich wieder die falsch genommen, hä? Eben genau die Nein, richtige. Also ich nehme mal. Heute hast du ein goldiges Händchen. Wirklich? Ja. Ja, das ist der einzige Titel, der mich wirklich angesprochen hat. Also ich tue jetzt mal die rein. Mal passiert nicht viel. nichts. Nein. Bei allen anderen passiert nichts. Genau. Haha, ohne Scheiß. Also du hast wirklich So. eine von 16 oder eine von 14 ausgewählt, die genau die richtige ist. Oh hey, fuck, ich sollte Lotto spielen heute. Ah, ist schon zu spät, scheiße. Ja, es ist genau die blaue Platte, die das längste Redstone-Signal rausgibt und durch das wird nachher die Schaltung angetrieben. Aha. Und also auf dieser Seite passiert nichts, wo du jetzt bist. Also du hast von Anfang an die richtige Seite ausgewählt und die richtige Platte. Also Der das ist die Scheiß, Wahrscheinlichkeit von 1 zu 256. Ja, ich würde Nichts sagen, bringt's. hä, weil ich hätte ja die Platte können. Aber wenn ich die Platte dort rein da, da ist sie auch nochmal, hä, das hat funktioniert. Ja, es muss auch die blaue sein, die ich. Du kannst nochmal die Okay. Stege anschauen, wie speziell ist da sogar, es sind ja nicht Holzstege, die rauskommen, sondern das Holz geht weg und es kommen weisse Stege tritt raus. Ah ja, jetzt sehe ich es auch. Ja. Das einzige Manko da ist, dass du ein bisschen den Sticky Piston siehst auf der Seite. Das Grüne. Oh, das stört Genau. mich jetzt gar nicht. Jo, Okay. nächster Raum. Da hat's Löcher in der Wand. Ja, es hat auch etwas am Boden. Vielleicht sind das Druckplatten. Da, Ja, das ist aha, Bodentüre. so. Ah ja, Oh. das ist Hey. eine ganz, ganz simple Ja, Sache. die ist noch schwierig gewesen. Bibliothek. Hä? Ah, da ist Da irgendetwas an der Wand verzaubert. siehst du übrigens noch unsere Karte. Da hinten. Ah! Der Punkt fehlt, sie sind hier. Ja, das ist, wie sie aufgehängt ist und nicht in der Hand hast. Aber vielleicht magst du dich noch erinnern, wie gross so eine Karte ist, also eine Karte, die du in der Hand hast, oder? Ja. Gross. Sollte man ein bisschen Oder aufpassen, ziemlich ja. gross. Ja. Wo sind wir jetzt etwa? Ja, Hälfte. Holy moly. Jedenfalls, es geht darum, dass. Ja, das ist ein Ausschnitt von dem Gang und das ist so lang, dass wir drei Karten gebraucht haben, um den darzustellen. Also etwa die Länge von zwei. Ja, So an geil. was erinnert dich das Zimmer? Bibliothek und Schulzimmer. Ja, Schulzimmer, etwas. Schulzimmer, hä? Da hinten hat es Türen. Ah, das ist nur ein Schrank. Das ist geil, Knut. Ja. So. Hast du sie Jetzt. auch aufgemacht? Mhm, das ist der Schrank. Das ist ein Und da Schrank. kannst du hä? schon Das bringt nichts. ein bisschen Soll ich etwas trümmeln. verzaubern? Nein. Ist das ein Xylophon? Mit links kannst du den Ton verändern und mit rechts kannst du einfach. Nein, Mann. Ja. Nein, nicht zu fest. Kannst du alle meine Entchen spielen? Das ist ein bisschen schwierig. Nein, es tut es einfach durch von unten nach oben. Und das kannst du fast nicht. Nein! Jetzt ist das Spielzeug weg. Nein. Ja, mach was mal haben wir weiter. da an dieser Schulbank? Ja, Ein paar der Schalter, Schulbank. ja. Das ist Ah, immer der gewesen, oder? Mehrpunkt. Ja, das sind Schalter, ja. Können wir ein bisschen geduldig, hä? Ja, als Schüler musst du Ja, geduldig bringt sein. nichts. Setzen wir mal ab. Hä? Jetzt Ritalin. Tun wir den Passiert so. drücken. Passiert auch nicht. Was haben wir noch? Den in der Mitte. Können wir den drücken? Was? Aha, jetzt verstehe ich. Einmal lange. Hey. Ui. Oh je! Das ist aber süß. Ja. Das Geile ist, Ja, meine sie alle. Meerschweinchen pfeifen da gerade im Hintergrund. Können sich verständigen. Das ist ein Oh, Konzert. Achtung, davor hat es Zombies. Oh. Ah, Nicht berühren. aber nette, weil sie sind von Oh. Creeper-Schleim umgeben. Genau. Ja, voll. Ich würde sie angreifen, aber ist komisch, da hat sie ja Wolle unten dran. Ja, das ist Creeper-Gacki. Das haben sie aber gar nicht gern. Hast du gesehen, wie es heisst jetzt? Kennst Was du sie? wie... Ah, der Franz und der Hermann. Wer ist denn das? Nein, kann ich nicht. Hä? Kann man denen einen Namen geben? Ja, sie haben Duzis gemacht. Aha, so. Also, das ist wieder Druckplatte, das ist wieder etwas Simples. Aufhören. Oh. Hey. Hast du den Gang gesehen, da mit dem Lichteffekt? Sieht hure geil Ja, aus. das ist geil. Disco Time. Mhm. So. Gay-Farbe. Und von der Gay-Farbe kommen wir ins Golden Shower Räumli. Schöner Übergang. Hast Ja. du richtig erkannt. Aha. Tun wir den Hebel ziehen? Schalter. Oh, der ist kaputt. Oh, schau mal Oh. da hinter die Türe, was passiert. Ist eine Musik losgegangen? Oh, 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 fucking Cello. Aber wow. jetzt sind wir erst tiefer. Mhm. Ah, Hey, schau hast du da. gesehen? Schau. Da ist eine Ich Kiste aus dem Boden rausgekommen. Aber Kiste kannst du gar Ah. nicht bewegen. Ja, du, das ist ein ganz simpler Vorgang. Das ist Golden Rüebli jetzt. Von Golden Shower zu Golden Rüebli. Und jetzt Da musst hat's du noch jetzt das das Loch. anschauen. Nur einen, nein. Nur immer einen. Nein. Mal schauen, was passiert. Kanon. Ah, jetzt geht's einfach hundertmal zu. Das geht, hä? Das Okay, hat funktioniert. Gut. Also in dem Fall sieben Rüebli dort reinrühren. Hä? Genau. Mhm. Lauf. Jacko, Oh lauf. nein, mir wird schlecht. Laufen. Hä? Ich weiss nicht. Ja, ich kann noch mal Wo müssen. sind die? Ist hängen geblieben irgendwie. Ja, wir sind zu viel draufgestanden. und zu lang. So. Ja. Ja, jedenfalls versiebt sich der Boden und am Schluss geht die Türen auf. Ja, das ist mir aufgefallen. Nächster Raum, da kann man nichts machen. Gehen wir da schauen. Oh, willst du einen Schwumm machen? Schau mal da das Fenster. Oh, ist der Gang. no. Es ist nicht gut. Aber was haben wir beim letzten Lava gelernt? Ich glaube, wir können das Seil am Pfeilbogen anbinden. Mhm. Träuber schwingen. Ja, das glaube ich jetzt weniger. Oh, da ist auch noch interessant da vorne. Mhm, der Altar da. Purple Rain. Da hat es Knöpfe. Prinz. Oh, Ja, wobei. Ah, das ist ein Portal. Du. Mhm. Da Geh kannst mal du mich jetzt, opfern. Da kannst du jetzt reinlaufen. Oh, sind vorsichtig Oh, wow. da. Hä? Langsam nicht laufen oder nicht fest. Oh, da sterben wir, wenn wir ins Lava gehen. Oh. Können wir uns irgendwie schützen? Oh, da oben hat es Schalter, siehst du das? Und so Löcher. Nein, bei mir ist alles verschwommen. Darf ich mich jetzt bewegen? Nein, komm dafür, du Ja, musst aus kannst ein dem bisschen Portal rauskommen, ja. Ah, so. Okay. Ja, Moment. Da hat so Löcher da oben. Ja. Ah, ich sehe Ja, noch das- etwas auf der Seite von denen. Nein. Nicht da hinten, siehst du nicht da? Jetzt so Knöpfe. Wo geht von Da dir hat's einen denn Knopf, ja. Ein Knot hat es, aber. Ah, dort hinten. Mhm. Ja. Guck mal. Ja, Guck mal. jetzt sehe ich ihn. Wow. Ja. Ey, super. Blöterli. Siehst du die Blöterli, die wir haben? Jawohl, ja. Der eine ist Ich glaube, geschissen. Feuerschutz. Wenn du jetzt auf Haben wir 3 Feuerschutz? gehst, dann siehst du, hast du Feuerwiderstand. Ja, Das heisst, mach nichts, komm. wir können schwimmen, aber der Ah. Slime da ist böse. Ah, noch 30 Sekunden, das ist ja easy. 30 Sekunden? Mhm. Ja, gut, das schaffen wir. Ich auf X draufbleiben. Ich habe noch eine Minute. Sicher. Yeah, ich habe es geschafft. Oh shit. Gas Oh nein, 4 Sekunden. Ah, 2, 1. Ah. Gumpen, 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 gumpen. Wie kommt man? Aha. Au. Schnell, gang da durch. Ja. Kann mich jemand löschen irgendwie? Wo bist du so? Ja, weiß auch nicht. Da. Bist du noch im Nether? Im Ja, dann musst du ins Portal reinstehen. Nebenzimmer. Ja, wie meinst Ins Portal. Ja, jetzt ist es Oh. spät. Ja, du? Ich bin im ich hol Portal dich sonst rein wieder gewesen, an. aber es ist kaputt gewesen. Nein, jetzt bin ich wieder am Anfang. Es darf nicht raus. Ja, der So, Ah, Chris holt dich. okay. Schau, ob warte, da ich noch habe das noch Zeug Rüstung. rumliegt. Ich habe sonst auch noch. Checken. Ja. Aha. Oh, jetzt Schuhe. echt Ja. ein bisschen essen. Hat man echt noch etwa ein paar Schuhe, bitte? Ja. Danke. Ja, also da wärst du theoretisch durchgekommen mit dem Trank. Hast du da hinten noch gesehen, Checo? Wenn du hinter das Portal geschaut hast. So Sind habe wir ich es etwa- gesehen. Aber ich bin mir Nein, komm übel. da aussen rum. Aha. Kommt dir das bekannt vor? Ja, das ist die andere Seite, oder? Mhm, so weit sind wir geschwommen. Und wir sind ja nur etwa 10 Meter geschwommen im Nether. Ja, aha, ja, stimmt. Ja, frech. Ja, aber wie geht also wie. Ist das dank dem Im Nether Portal? Ja, genau. Aber da ist gleich das Seil gespannt, habt ihr gesehen? Hm? Mhm. Ja, Seht ihr das nicht? aber da kommst du nicht an. Das Seil Ja, ist- etwas. Aha. Mhm, naja. Da oben hat es noch Schalter. Mhm. Kannst du dunkel Sollen wir machen. die betätigen? Geht nicht. Okay. Nein, kommen wir nicht dran. Ja, gehen wir weiter. Mhm.